Kann ich einen Silent Killer legen? Mit dem Würgegriff? Das ist eine Alarmkontrolle. Die sollte deaktiviert bleiben. Statusbericht von Alpha 956. Situation normal. Ja, ich bin da, aber ich sehe nichts. Bestätigt. Diese Offiziere meinen immer, sie wissen alles besser. Was war das? Das war nix. Da war der Kylie. Ich werde mich weiter umsehen. Alpha 956, Ende. Also drin bin ich sicher, oder? Hätt ich gesagt. Hätt gut zum Speichern. Das sehen wir gleich. Da können wir, wo kommt das? Hier wieder rumfuchteln. Da gibt's Schildenergie. Aber wenn ich da rumspring. Was gibt da unten? Aha. Bumm, du musst schnell sein. Wer steht da rum? Ich würde mich an Ihrer Stelle. Ja gut, geht da hinten los. Also bumm, jetzt wird die Lage verzwickt. Der Typ mit dem Alarm. Den sollt ich am besten beseitigen. Wo ist die Pfeife? Wo sprichst denn du? Ich hab keinen Plan, wo ich hin muss. Aufzug, wo geht durch? Wahrscheinlich wird mich gleich um. Da steht er drum. Da sind wir, Kylie. Möchtest du da speichern? Und dann messt der hoffentlich nicht mehr durch. Nicht der Plan, die wieder. Da in Eck is nix. Wobei, da drin, schön. Das stinkt. Wenn's stinkt, dann muss ich mit. Bitte, ein Gipfel. Da ist der Typ mit dem Alarm, oder? Wer ist da? Jetzt hab ich das Ding deaktiviert. Passt schon. Bumm, wieder auf. Das war gut. Da gleich wieder speichern gehen. Und hindurch. Weil scheiße, schön. Das Ganze geht auf Zeit, oder was? Aha. Das bedeutet, da muss ich flott sein. Ich muss den flotten Tiger markieren. Bitte nochmal speichern. Was war das? Gar nix. Aber bin ich so schnell? Mit meiner Jedi-Geschwindigkeit. Da war Hund. Wir werden angegriffen! So, das is aufgefallen, die wieder. Schlagen Sie Alarm. Ich glaub nix. Alter. Der Ritt auf der Rasierklinge war das. Die Kiste geht natürlich net auf. Die mögen mich net, die Kisten. Und dann spurt die wahrscheinlich da hinten, oder? Hast du schon mal den Landmark eines Massassi gesehen? Wer quatscht da? Nein, was ist das denn? Es ist eine alte Sith-Waffe. So eine Art lange Axt mit Spießrandbein. Oh Gott. In richtigen Händen kann das ganz schön übel sein. Wann hast du das gesehen? Der wieder Rambazamba-Macher oder schreien die? Bestimmte Offiziere haben beachtliche Sammlungen antiker Waffen. Ich habe einmal eine Vorführung gesehen. Vorgeführt woran? Sie haben eine Förmbiene genommen, die sie aus der Pass auf, ich weiter wieder drum. Ich probier's mal. Gefährlich. Was geht hier vor? Mehr als einmal gebraucht. Nix geht vor. Der Kerl rennt ein bisschen ab, doch. Aber die Bumm hat gut Schaden gemacht. Ja, was hat denn der schon? Ja, mich auch, komm her da. Ja, Machtgriff. Wie taugt denn das? Passt das? Passt, oder? Du Depp. Allerdings hab ich gut meine Energie eingeboost. Der Blechhimmel, du doch. Kennt dich du aus, auch nicht, oder? Neu an der Front. Aber jetzt bei Erfrischung. Ich mag ja fast behaupten, ich muss da auf, ha? So, mit der Karten. Eine Zugangskarte benötigt. Hat der eine gehabt, oder wie? War da Karten dabei? Nein. Hab ich die nicht gehabt, oder was? Hätt er schwören können, der hätt die Karten aufgenommen. So, mal geil. Ist der ernst? Ist er ernst? Eine Zugangskarte, jawohl. Die liegt einfach rum, gell? Ja, war da noch. Ja und? Worauf? Badaboom. Da passiert. Das da. Und dann? Da rum passiert nix, oder? Aber da unten. Da geht was. Bei auf jeden Fall. Den Knopf musst du drücken. Aha, da sind sie fort. Soll mir recht sein. Dann spart er den Trouble. Oder gehen wir die zurück? Nicht, oder? Nicht, dass sie wieder angehauen. pass auf, da drüben stehen sie. Weiter mal. Gefahr ist. Privat oder bei einem Einsatz? Sowohl als auch. Das ist mein Kumpel. Wollen wir schleichen? Bei meinem letzten Einsatz waren wir eine sehr kleine Einheit auf einem Funktransporter. Das Ding war schon ziemlich groß. Sehen wir die? Nee, gut, ich bin blind. Sie sind doch winzig. Du bist wohl noch nie auf einer Kepilon-B-Escort-Fregatte oder auf einer Atlas-Fregatte. Warst du schon mal bei einem Kommando? Nein, ich war bisher nur bei kleineren Operationen. Oh Gott, ja, aber die so. Und der wieder springen, wie ein Depp. Wir waren auf einem Sternezerstörer. Wir kämpften sogar einmal mit einem Sternenkreuzer der Mon Calamari-Klasse. Und was ist passiert? Wo bist du hin? Wir waren schon schwer beschädigt, sodass wir eigentlich nur wendeten und flüchteten, als wir sie gescannt hatten. Was hast du gemacht? Du, meine Freunde, du, wahrscheinlich, oder? Gesessen und gehofft, dass wir nicht vom Himmel geblasen werden. Das ist keine gute Geschichte. Wer ist da? Immer noch besser als deine Geschichte über die corellianische Korvette. Was ist der Alarm? Das ist der Kommandant, gell? Wenn der fällt, dann schaff ich's. Und was ist passiert? Ach, nicht viel. Wir waren schon schwer beschädigt, sodass wir eigentlich nur wendeten und flüchteten, als wir sie gescannt hatten. Bitte da deinen Finger weg. Nicht damit. So, Kistel, wie schaut's aus? Geht du auf? Abrikadabri. Na gut, geht nicht auf. Die Kiste bringen mir nix. Da gespeichert. Und weiter marschiert. Was war das? Hab ich getroffen oder was? Und es traf mich der Schlag. Aus heiterem Himmel. Pass auf, ein Gitter. Da ist ein Schacht. Und da ist eine Tür. Die Qual der Wahl. Gibt's da Waffe? Geil. Da ist mir nix. Schafft er das? Wahrscheinlich nicht, oder? Oder runter, oder? Wenn das die Goodies. Mehr Goodies? Na gut, muss langen. Allzu gierig darf der nicht sein. Oh Gott. Der Typ mit dem Knopf. Und der sitzt ganz bestimmt dumm, oder? Mal ich wetten. Das heißt, wohl oder übel, muss ich wieder raufgehen. Der Keile, schafft er doch. Halt die Pfeife. Blechhibi, halt die Mei. Was war das? Was? Das war nix. Der Typ mit den Schultern, wo ist der? Hey! Da drin, schön. Wie kommst du ohne? Hey! Was? Meine Schildenergie. Ist gut zum Speichern. Das muss noch eine Energiestörung sein. Position halten. Die Systeme werden wieder aktiviert. Wie kummt der rein? Zu dem. Was? Wir werden angegriffen! Also, keine Ahnung, wie, aber ich bin eben rüber. Ja, das hat mir gefallen. Und du, wo ist der? Scheiße. Die Nummer is lästig, gell? Das Gute is, die war damals auch schon lästig. Position halten. Die Systeme werden wieder aktiviert. Wer ist da? Wir werden sterben. Jedi-Ritter! Republikanischer Abschaum. Mach er nicht. Der Typ mit dem Schalter. Ich glaub, ich hab ihn erwischt. Kuckuck. Hallo, so, Kommandant. Da is immer so ein falscher Jedi. Gib her da. Dann sitzt der Waschel, was tut der rum? Einfach Blitze. Und der Waschel. Die Zügel. Ein epischer Kampf. Den hab ich. Wo liegt er? Da muss ich mal die drüber broten. Alter. Hey, gut zum Speichern. Da war mittendrin irgendwo der Schalter, gell? Da hinten war er. Den hat der Depp aktiviert. Ja, bitte, orientieren. Da is zu und da bin ich immer. Bedeutet, wir springen da weiter. Energy. Der nächste Aufzug. Was haben wir, Kumpel? Haben wir's wieder mit der Schleicherei. Die liegt mir nicht, als Jedi. Ja, was sagst du denn da, Robert? War der gute Platz zum Reifer. Pass auf, da is e Tür. Da drüben is eine. Da hinten genauso. Da wird zu sein, oder? Die Kommandobrücke, oder was? Aha, so, ja. Da ist Luke. Und Desann. Ja, der Luke. Der mischt auch noch mit. Was für ein armseliger Versuch. Verdammt! Was zum... Wir bewegen uns.